Ich bin gut. Ich kann jeden positiven Gedanken über mich annehmen. Mein Selbstbild wird immer positiver. Ich werde immer ausgeglichener. Ich kann lernen, die Dinge locker zu nehmen. Ich kann lernen, mir immer mehr zu vertrauen. Ich kann meine innere Sicherheit durch zuversichtliche Gedanken immer mehr stärken. Mein Selbstvertrauen wächst mit jedem positiven Gedanken. Meine Stärke wächst mit jedem positiven Gedanken. Meine positiven Gedanken sind der Schlüssel zu mehr Selbstsicherheit und Lebensfreude. Meine Sicherheit wächst mit jedem positiven Gedanken. Mein Mut wächst mit jedem positiven Gedanken. Meine innere Ruhe wächst mit jedem positiven Gedanken. Ich kann meine Selbstsicherheit steigern. Ich kann mich immer mehr entspannen. Ich kann lernen, Ruhe aus mir selbst zu schöpfen. In mir ist Ruhe. Je mehr ich auf meine wachsende innere Ruhe achte, umso mehr nehme ich von ihr wahr und umso besser fühle ich mich. Ich bin ruhig und ausgeglichen. Ich erlebe immer mehr angenehme Gefühle. Ich werde von Tag zu Tag immer ruhiger, sicherer und gelassener. Je mehr ich mir vorstelle, wie ich die Dinge mit einem positiven Ausgang bewältige, umso mehr wächst mein Selbstvertrauen und meine innere Sterne. Ich kann mir und meinen Fähigkeiten wieder mehr vertrauen. Ich führe ein aufbauendes, ermutigender Selbstgespräch. Ich mag mich. Ich bin entschlossen, immer selbstsicherer und mutiger zu werden. Ich unterstütze mich durch positive Gedanken. Ich mache mir selbst Mut. Ich kann mich weiterentwickeln und neue Wege gehen. Ich vertraue mir und meinen Fähigkeiten immer mehr. Mein Selbstvertrauen wächst. Ich kann mich weiterentwickeln. Durch meine positiven Vorstellungen fällt es mir immer leichter, Situationen zu meistern, die ich früher vermieden habe. Es geht mir von Tag zu Tag in jeder Hinsicht immer besser und besser. Es geht mir von Tag in jeder Hinsicht und Tag in jeder Hinsicht und Tag in jeder Hinsicht und Tag in jeder Hinsicht.